One, two, three, four! Kling, Glöckchen, Klingelingeling, Kling, Glöckchen, Kling! Kling, Glöckchen heißt das. Alle Jahre wieder. Alle Jahre wieder, natürlich. Alle Jahre wieder, kommt das Jesuskind zu uns. Bin ich dran? Klingende Glöckchen, Klingende Glöckchen, klingt durch Eis und Schnee. Niklaus, komm in unser Haus, pack die große Tasche aus. War das das? You're really German expert. Lustig, lustig, tralalala. How loyal are your leaves and needles? You're green not only in the summertime. Rotanlarm. Yes! Morgen kommt der Weihnachtsmann. Kommt dort von der Höhe. Ring, little bell, ringelingeling. Jingle bells, jingle bells. Nee. Oh, don't let me freeze. Ring, little bell, ringelingeling. Kann man das noch, wenn man in die 70ern geboren ist? Little Snowflake, little white. Schneefläckchen, Weißfläckchen, da hättest du dir. Ja, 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 ja. Klingende Glöckchen, klingende Glöckchen, es ist wie ein Traum. From heaven above the earth I come. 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 Oh my god, Skandal. Wie geht die Melodie? Kennst du das? Mach hoch die Tür. Die Tür mach weit, es kommt der Herr der Herrlichkeit. Genau. Der Blick ist keine Ahnung. Alle Jahre wieder. Nee, weil es ist ja ein Englisches, also es ist ja auf jeden Fall, wenn ich es auf Deutsch vorlese, ist es in Englisch. Ah ja, okay. All years again. Ja. Give your heat to what we say. News. News. Ja. Ich würde gerne den Telefonjoker anrufen. Ja. Genau, das war einfach scheiße performant. Das konnte ich nicht. Lift up your head, your mighty gates. Ich muss auch den Joker anrufen. Ja, das wäre in Ihrem Fall? Ja, das wäre in meinem Fall schwierig. Das habe ich noch nicht gehört. Ich auch nicht. Klingende Glöckchen, klingende Glöckchen. Wenn du das auf Englisch übersetzt, könntest du mal ankommen. Ringing Bells. Ringing Bells. Das zweite Wort ist schon richtig. Bells. Jetzt nur noch das erste Wort anders. Shelling Bells. Let us be happy and lively. Lasst uns froh und munter sein. Und uns recht von Herzen freuen. Yeah. Lustig, lustig, tralalala. Bald ist Nikolaus Abend da. Bald ist Nikolaus Abend da. Wir sind echt voll zu freche. Das waren alle. Das waren alle. Das waren alle. Ey, ich pump keine Weihnachtslieder. Ich pump keine Weihnachtslieder. Ich pump keine Weihnachtslieder. Also, okay. Das war gar nicht so hart, wie ich dachte. Mach mir auf die Türe, lass mich nicht erfrieren. Kling. Glöckchen. Kling. Kling. Glöckchen. Kling. So, und jetzt die Geschenke. Film.tv